Mein Gott. Wir gehen heute den Match schauen, Deutschland gegen Frankreich. Was knapp in meinem Body. Kannst du es bitte so modisch auch machen, von hinten und zurück? Hoi. Nein. Ich habe mir einen Witz gemacht. Can ist der Tourguide. Wir sind angekommen. Ich habe übrigens noch zwei Zuschauerinnen dürfen mitnehmen. Woo! Und mega herzig. Sie haben mir einfach etwas mitgebracht, aber ich kann ja nicht mehr. Oh mein Gott. Hallo. Das ist so insane. Ich kann nicht mehr. Du bist einfach da oben wie eine Königin. Wir stehen einfach da am Tisch, haben gerade gratis können essen, trinken. Und jetzt gehen wir den Match schauen. Ich sage, es wird 1-0 für Frankreich. 2-0 Deutschland. 3-2 Deutschland. 3-2 Deutschland. 2-2 und Verlängerung, Penalty schiessen, Deutschland gewinnt. 3-2 Frankreich. 2-1 Frankreich. Oh mein Gott, es gibt Penalty. Ich muss einen Schluck Wein nehmen, ich habe mega Herzklopfen. Und Deutschland hat gewonnen. So.